Bayern, und damit meine ich alle, die hier leben. Mein ganzes Leben, meine Freunde, meine Kollegen, vor allem meine Familie, alle sind bunt, bitteschön, und so mag ich es genauso. Und dafür steht für mich Bayern und nicht für die Hirntoten, die AfD wählen. Also macht es euer Kreuzerl, wo ihr wollt, aber nur nicht bei der AfD, bitte. Nicht, dass es bei uns wieder so ausschaut, wie vor 85 Jahren. Schleichend geht es los, also Obacht geben, ganz fein Obacht geben. Damit wir frei und fröhlich und bunt bleiben. Servus.